Hallo und willkommen zum Let's Play Minecraft. Und ja, wo sind wir stehen geblieben? Ja, natürlich immer noch bei unserer alten Welt. Neu will ich nicht mehr. Und vielleicht haben Sie es bemerkt, ich habe ja ein neues Intro. Boah, Mann, ich bin echt happy. Ich bin echt stolz auf das. Also nicht stolz auf mich, sondern also der Erfinder auf der, also wirklich der Erfinder. Der Link tue ich immer unten in die Videos, der, der es erfunden hat, das Intro. Und der zum Downloaden freigegeben. Und dann habe ich mir das geholt und auf meinen Namen eingesetzt. Und ja, wirklich jetzt echt unter Kontrolle, man. Also der hat echt den Griff, so Sachen zu machen. Und ja, er redet, glaub, Russisch, keine Ahnung. Habe nicht so Ahnung, aber ich glaube, er redet Russisch. Sorry, bin ans Mikrofon gekommen. Gut, Nee. Schon gemeint hat? Nein. So mies bin ich nicht, gell? Der Dennis, der Onkel Dennis ist nicht so mies. Doch, meistens schon. Also, ja, wo sind wir dran gewesen, Mann? Ich bin euch nur will sagen, dass ich ein neues Intro habe. Wir merken das ja auch jedes, also bei dem Video am Anfang. Ja, es ist jetzt, glaub, 3 Tage, 4 Tage her, weil ich einfach keine Zeit mehr hatte. Doch habe ich schon, es war ja Pfingsten gewesen, aber das, ja, Lust ist ein bisschen weg gewesen. Nicht so Bock, sagen wir dem. Und ja, letztes Mal sind wir stehen geblieben. Sehr schön. Sind wir stehen geblieben. Wir haben ja Kühe gesucht. Und mal kurz auf einfach. Weil wir auf einfach spielen und Backpack, was haben wir alles drin? Oh, viel, Mann. Brauchen wir nicht so. Eben ja, weil ich will unbedingt Kühe finden. Aber letztes Mal haben wir kein Glück gehabt. Wir haben echt Pech gehabt. Letztes Mal haben wir keinen Scheiß gefunden. Bös gesagt, echt kein Scheiß. Und that's not good gewesen. That's not good gewesen. Sehr gutes Englisch und Deutsch. Ah, so ist es. Und ja, es sagt auch recht viel. So ist es, sagt auch recht viel, ja. Und heinmal, heinenmal, heinenmal. Kühe jetzt echt nie, Mann. Nimm, kein Tier hat's da in der Nähe. Eben und, ja, ich jetzt meinem Bruder habe ich viel gegamed. Dann habe ich noch wollen sagen und ja, da habe ich noch ein Battle, also erstellt mit dem World Edit Programm habe ich so ein Land erstellt mit Mauern, Bedrock Mauern. Und ja, ich weiß auch nicht, wieso ich es gesagt habe. Wir nehmen es nicht auf, weil mein Bruder, ja, der kann nicht so böse gesagt, der kann nicht so reden. Und nur wenn ich, ist ein bisschen blöd. Nein, man spielt einfach aus Spaß, in Freizeit. Und es wird sehr geil, Mann. Ich freue mich schon drauf. Ich wollte nur wieder mal Bescheid sagen. Eben ja, die Idee habe ich vom Pete Mini, also vom Pete, der heißt ja Pete, und von der Gruppe halt. Und yeah. Eisen gefunden. Eben ja, jetzt in nächster Zeit können wir dann mal eine Eisenspitzhacke craften, weil es dann einfach ein bisschen schneller geht. Oh mein Gott, Alter. Alter, ich hab Platz. Alter, jetzt muss ich machen, jetzt muss ich aber Sack schnell machen. Ich hab keinen Bock zum Sterben. Habe ich alles? Ja. Jetzt aber heim, Mann, jetzt aber heim. Aha, es ist ja gar nicht dunkel. Ja, aber es wird, glaub ich, noch. Also es sieht so aus. Oh, und Horst ist fast schon weg, also habe ich immer noch so Reizhürste. Ja, letztes Mal war es gerade ein bisschen derb gewesen. Und, oh, ein Teich, ein Teich. Was ist da für eine Spalte? Oh, geil, Alter. Eine sackgeile Spalte, Mann. Machen wir auch mit Waypoints Spalte. Ich weiß nicht, wie man schreibt, ich glaube mit 2 L kann sie, ich bin nicht sehr, weil ich nicht bin ich rechtschreibig. Aber bin gleich in der Säck, bin zufrieden. Ah, nur will ich sagen. Ja, Home haben wir immer noch nicht angezeichnet, die Tab. Waypoint Home und langsam wird's kritisch, Mann. Langsam wird's schon brutal in der Tünkle. Oh, lang, eben. Und ja, ich könnte die Intro vielleicht wechseln auch. Vielleicht wechsle ich auch zum Intro, zum einfachen normalen Cinema 4D Intro. Also nicht Minecraft speziell. Und da unten ist ein Skelett. Alter, my Bäum Jumping. Ja, das mach ich, glaub. Ah, fuck, Alter, bin ich zu viel weiter. Oh. Zu viel weiter weg. Zu viel weiter weg. Nein. Zu weiter weg bin ich noch. Vielleicht können wir sogar rauf. Ja, geschafft. Und ein Sapling noch gekriegt. Das ist auch immer schön. Und Creeper jetzt auch. Yeah, ganz toll, ganz toll. Und den haben wir verschielt. Jetzt säckeln wir lieber einmal. Weil ich keinen Bock, dass ein Creeper einschlägt. Oder ein anderes Viech. Ja, und da ist es wieder gewesen. Oh, du siehst mich nicht. Hahaha. Gehen wir schlafen. Und heute bin ich wieder happy. Weil ich auch morgen gestern ich schon, von schulfrei gehabt. Glaube alle. Es war ja Pfingsten gewesen, Pfingstmontag. Und morgen ist Skiweh, also Skiweh für die, die es nicht wissen. Das ist ein Weiterbildungstag für Lehrer und der hat mich gleich getroffen, der Hurensohn da, bös gesagt. Und dort ist ein Creeper und eine Spinne. Sehr schön. Ja, Skiweh ist weiter, oh, verdammt, fünf Spinnen, Alter. Skiweh ist eben Weiterbildungstag für, oh, sorry, für Ding, oh, Alter. Alter, Mann. Oh, Kack, Alter. Hast du tot, ja. Und da kommt der Creepy. Ich sag jetzt immer Creepy. Ne, du explodierst nicht. Ja, aber Skiweh ist ja. Ah, dummes Viech ist jetzt da im Zimmer. Skiweh ist ein Weiterbildungstag für Lehrer und dann können sie am Mittwoch nicht, dann habe ich morgen wieder frei. Haha. Das heisst, Game bis um 12 Uhr. Nein, natürlich nicht. Game bis um. Nein, natürlich nicht bis um 12 Uhr, bis um 1. Nein. Game bis um 11 Uhr so. Und 12 Uhr so ins Bett. Ja. Und Spinnen greifen jetzt auch gerade an. Oh, mit diesem Schwert geht es schon ruckzuck. Und da haben wir Platzprobleme. Das ist immer schön, das ist immer schön. Ah, Augen habe ich keinen Bock zum die ne. Thanks für die Blumen. Ach, die lasse ich noch. Und yep. Wir sind immer auf der Suche. Wow, und ich glaube, ich mache da ein Hüttle. Ein Farmhüttle. Farmhüttle, ja, Farmhüttle. Heißt jetzt nicht ganz viel, ja, einfach ein Dinghüttle, so für. Ja, wie sagen wir dem? Ja, einfach so ein bisschen. Mann, ey. Jetzt habe ich gerade ein bisschen. Wort fehlen mir gerade ein bisschen. Das brauche ich nicht. Ja, was ist, was ich meine? Genau. Was wird jetzt schon wieder Tag, Nacht? Nein, kann nicht sein. Eben so, ein Gartenhütli, ja, für so, wo ich alle Sachen vor Farm rein tun, Weizen und alles Scheiß. Scheiß kann man nicht sagen, aber ich sag's gleich. Und dann machen wir da mal frei, dass wir dann da können unser Hütli machen. Und ich stelle mir schon vor, was für ein Hütli. Da habe ich auch vom Gronk, wenn ihr denkt, ja, ich klaue alles. Nein. Ja, ich gebe es zu, habe ich beim Gronk gesehen, aber natürlich auch bei anderen. Ja, also ein Hütli, wirklich ein stylisches Hütli. Und das mache ich immer auch bei eigenen, bei meinen privaten Spiels. Aber auch wenn ich ehrlich bin, ich game Minecraft nicht privat, also ich game Minecraft wirklich nicht privat, außer Adventure Maps game ich noch privat. Aber normal Minecraft game wird, ja, langweilig will ich jetzt nicht sagen, aber schon, ja, schon in einer Art ein bisschen. Ja, ich finde einfach ein bisschen, es wird mir jetzt ein bisschen langweilig, wenn man immer das Gleiche macht. Aber eben so Adventure Maps wie jetzt gerade game ist schon geil. Das ist echt geil. Und fuck, habe ich Platzprobleme. Ich habe Platzprobleme. So, jetzt haben wir die auch eingenommen. Da hat's noch einen Sapling gehabt. Eben noch. Dann da noch zwei hinter, dann sollte es genügen für so ein kleines Hütteli. Habe ich beim Hochdeutschen Let's Play auch gemacht. Entschuldigung. Eben habe ich beim Hochdeutschen Let's Play auch gemacht. Das mache ich immer meistens. Dann wir noch ein bisschen noch abrunden, den Berg, dass es schön aussieht. Vordale. Soll ich noch eins? Nein, mein noch eins. Und die Schaufel haben wir zum Glück auf Lager. Perfekt. So, dann lassen wir auch eins, dass wir schön raufkommen wieder. Dann fangen wir mal an mit dem Hausbau. Hausbau. Hausbau, ja. Hausbau ist Hochdeutsch. Ja, das muss ich mir vorstellen. Also, ich brauche Scheiße, Bro. Nein. Ich brauche Holz. Nehmen wir gerade den da. Zum Glück kann ich den Timberman. Ich bin auch mit meinem Bruder habe ich einen Bukkit-Server gemacht. Da habe ich erst seit kurzem. Und dort habe ich auch Warp-Plugin drin, zum Teleportieren. Man, ist echt geil. Ich habe mich immer gefragt, wie das geht. Halt, wir spawnen noch irgendwo anders. Eben, genauso wie PietSmiet habe ich alles gemacht. Oh, wirklich bin richtig stolz, wenn ich so sagen darf auf mich. Ja, ich darf auch mal stolz auf mich sein. Sepp dürfte jeder mal auf sich sein. Sorry, so, jetzt ist es draussen. So, vielleicht erkennen sie ein paar schon, das Hütli. Machen wir noch eins. Ja, dann nehmen wir halt da gleich weg. Ja, habe ich mich ein bisschen getäuscht, dass es geht auf, geht. Nein, geht nicht auf. Aber ja, der Dan dürfte sich auch mal täuschen. So. Und Holz hätten wir auch genug geglaubt. Das schöne helle Holz ist schön, finde ich. Aber eben, es ist alles Geschmackssache, sage ich immer wieder. Aber es ist so. Und dann mache ich gleich nochmal einen rundum, das sieht auch schön aus. Eben ja, dann ist das unser Hütli, wo wir alle Dinge rein tun, Weizen und Zuckerröhre. Ja, das ist eine gute Idee. Ja, warte, jetzt muss ich grad studieren. Mein nochmal eins? Nein, mein nicht mehr. Dann nehme ich den da noch weg. Mit dem Backpack angreifen ist immer schön. Timber, I love you, man. Hey, nochmal zum Glück habe ich den. Vielleicht können wir sogar rauf. Yeah. Ja, haben wir geschafft. Ja, dann würde ich sagen, machen wir jetzt doch so. Weil es so sich gehört. Und so, glaube ich. Ja, stimmt, glaube ich. Eine Treppe durchauf müssen wir auch haben. Und ich hoffe, es stimmt so. Ja, jetzt sieht es auch nicht so schön aus. Aber ich sage noch, es wird noch schön. Es wird noch schön. Also ich hoffe es mal, es sollte nicht gefehlt werden, das sollte nicht gefehlt sein. Ich hoffe, so stimmt's. Stimmt's, glaube ich, auch. Aber ja, jeder macht Fehler. Ein Mensch macht immer Fehler. Ein Mensch, der keinen Fehler macht, das ist kein richtiger Mensch. Also, stimmt ja noch. Es stimmt ja noch. So, und jetzt muss ich genug Leiter machen. Also, mehr, nein, Treppe natürlich. Jetzt muss ich wirklich mehr als genug machen. Mehr als genug. Ja, schon so, sieht noch ein bisschen scheiße aus hinten dran. Aber eben, es wird noch, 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 es wird noch. Und das ist jetzt genug gewesen für heute. Und ja, ich sage das immer wieder, aber ja, ich würde mich wirklich sehr freuen, wenn ich mal richtig berühmt werde. Ich weiß auch nicht, es wäre echt geil. Natürlich ist es sackschwer in YouTube zum berühmt werden. Das ist fast unmöglich, wenn man so will sagen. Aber es ist möglich, es ist schon möglich. Aber eben fast, sagen wir so. Es ist schwer, wenn man unbekannt ist für ihn. Und dann muss man sich aufsteigern, also das ist schon recht schwer. Es ist sehr schwer, kann man so sagen. Da kann ich Poulet noch brotteln. Poulet brotteln. Eben, jetzt machen wir die Treppe. Also, Holz sollten wir genug haben. Ja, sollte man echt genug haben. Aber wir brauchen auch verdammt viel. Und ach, jetzt habe ich schon gefehlt. Wir brauchen gar nicht. Wow, Teil. 60, Mann. Ja, es vielleicht langt. Aber eben, ich glaube, es geht nicht. Aus denen kann man, glaube ich, nicht helle machen. Nein, wenn ich schon recht kann. Man kann nicht aus heller machen. Das finde ich ein bisschen unlogisch. Vielleicht wird es besser, weil es ist ja ewig kein Update mehr gekommen von Minecraft. Bin ich auch ein bisschen froh darüber, weil ich so viel Mods drin habe, ich keinen Bock, um die alles abzuladen. Und mein PC will ich auch nicht überfüllen mit Downloads, habe ich schon leider. Aber nein, so finde ich es auch gut. Aber jetzt, glaube ich, kommt schon ein riesen Ding mal raus. Der nächste Update wird, glaube ich, ure gross. Also gibt es hier hure viel mehr neu. So, glaube jetzt einmal. Weiß ich natürlich nicht, aber kann gut sein. Halt, ja, die Holz. Eben, das Texture Pack habe ich, sage ich immer wieder, es ist einfach geil. Speziell, es braucht auch sehr viel, eben. Sage nochmal, PietSmiet, die brauchen es auch. Aber ja, das Holz ist echt nicht ganz schön. Ja, gefällt mir jetzt nicht unbedingt. Aber zum alles wechseln setzen, passt es nicht mehr zu den anderen an. Dann habe ich gedacht, ja komm, lohn ist so. Es gibt Schlimmeres im Leben. Oh, da habe ich schon wieder gefailt. Aber ja, Fails gehören dazu. So. Dann müssen wir noch Slabs machen. Für oben. Da war wieder ein Aussenseiter gewesen. So. Oh mein Gott. Schaden gekriegt. Und da oben kommen wir noch her. Entschuldigung. Ah nein, da noch natürlich. Auf der Seite nicht vergessen. Genau. Der sieht auch ein bisschen geil aus. Und da natürlich auch noch. Fast alles vergessen, Mann. Dennis, ich muss mich konzentrieren, Mann. Sonst wird das nicht gut. Okay, ja. Es geht, es geht. Und es wird schon wieder Nacht. Also das geht schon verdammt schnell in Minecraft. Zum Glück geht es in echt nicht so schnell. Bin ich froh drüber. Also wirklich sehr froh. Ja, nein, ja, eigentlich doch schon. Dann gehen wir kurz schlafen. Und dann machen wir weiter mit dem Häuseli. Immer das Gleiche da rauf, gell. Ah, ist ja immer das Gleiche.